Tag durch den Tross. Flüche, Farben, Lachen. Davon blendet das Land. Kommen bunte Buben gelaufen, raufen und rufen. Kommen Dirnen mit purpurnen Hüten im flutenden Haar. Winken. Kommen Knechte schwarzeisern wie wandernde Nacht. Packen die Dirnen heiß, dass ihnen die Kleider zerreißen. Drücken sie an den Trommelrand. Und von der wilderen Gegend, wer hastiger hinter, werden die Trommeln wach. Wie im Traum poltern sie, poltern. Und abends halten sie ihm Laternen her, seltsame, Wein leuchtet in eisernen Hauben. Wein? Oder Blut? Wer kann's unterscheiden? Endlich vor Spork. Neben seinem Schimmel ragt der Graf. Sein langes Haar hat den Glanz des Eisens. Der von Langenau hat nicht gefragt. Er erkennt den General, schwingt sich vom Ross und verneigt sich in einer Wolke Staub. Er bringt ein Schreiben mit, das ihn empfehlen soll beim Grafen. Und der aber befiehlt, lies mir den Wisch. Und seine Lippen haben sich nicht bewegt. Er braucht sie nicht dazu, sind zum Fluchen gerade gut genug. Was darüber hinaus ist, redet die Rechte. Und man sieht es ihr an. Der junge Herr ist längst zu Ende. Er weiß nicht mehr, wo er steht. Der Spork ist vor allem, sogar der Himmel ist fort. Da sagt Spork, der große General, Garnett. Und das ist viel. Die Kompanie liegt jenseits der Raab. Der von Langenau reitet hin. Ebene. Abend. Der Beschlag vorn am Sattel glänzt durch den Staub. Und dann steigt der Mond. Er sieht es an seinen Händen. Er träumt. Aber da schreit es ihn an. Schreit, schreit, zerreißt ihm den Traum. Das ist keine Eule. Barmherzigkeit. Der einzige Baum schreit ihn an. Und er schaut. Es bäumt sich ein Leib den Baum entlang und ein junges Weib, blutig und bloß, fällt ihn an. Mach mich los! Und er springt hinab in das schwarze Grün und durchhaut die heißen Stricke und er sieht ihre Zähne beißen. Lacht sie? Ihn graust. Und er sitzt schon zu Ross und jagt in die Nacht, blutige Schnüre fest in der Faust.